Einen wunderschönen guten Morgen. Wir haben kurz vor 5 und ich habe diese Woche beim Spazierengehen eine Stelle mit ziemlich viel Libellen gefunden, die ich jetzt zum Sonnenaufgang mir heute mal anschauen möchte. Und da nehme ich euch mal mit. So, an dem Punkt, an dem ich vorgestern die Libellen gefunden hatte, sind sie jetzt heute Morgen nicht, aber ich habe noch einen zweiten Spot, an dem sie sitzen können. Dann schaue ich mal dahin.
Ich mache mich jetzt ohne die Motive, die ich mir vorgestellt habe, auf dem Heimweg, da langsam die Sonne zu hoch rauskommt für die Motive, die ich mir vorgestellt habe. Aber nur weil ich ein bestimmtes Motiv mir ausgesucht hatte, heißt es ja nicht, dass ich nicht trotzdem erfolgreich war mit den Bildern, die ich mitbringe. Ich werde euch jetzt noch die heutige Ausbeute und auch ein paar Libellen vom Montag einblenden. Und dann probieren wir es die Tage nochmal, ob wir da bessere Libellenbilder hinkriegen. Ciao und bis zum nächsten Mal auf meinem Kanal. Und kaum kommt man am Rückweg auf der ersten Stelle vorbei, wo man sie entdeckt hatte, werden sie in der Sonne ein bisschen aktiver und ich habe doch noch 2, 3 gefunden, wo ich euch Bilder von heute einblenden kann.